Jazz, wie siehst du denn aus? Ach, Junior, ich konnte gestern nicht einschlafen. Da musst du Schafe zählen, dann schläfst du ganz schnell ein. Mensch, heute siehst du ja noch schlimmer aus. Hast du meinen Schaftrick nicht ausprobiert? Ja, klar habe ich den ausprobiert. Ich habe bis 12.359 gezählt, aber dann habe ich aufgegeben. Wieso denn das? La, könntest du schlafen, wenn über 12.000 Schafe blöken?